Name ist Johannes Trümpi. Ich habe das OK geleitet von dem heutigen Benefiz-Konzertanlass. Meinex ist eine rotarische Hilfsstiftung für Minenopfer. Der Gewinn, den wir heute erwirtschaften, kommt voll der Hilfsstiftung zugute. Wir hatten eine lange Dauer, eine Durststrecke, weil wir das Benefiz-Konzert im 2020 durchführen. Umso glücklicher sind wir, dass wir jetzt, heute Abend, am 7. Mai 2022, mit vollem Programm, ohne Einschränkungen, die Konzerte gestalten. Das ist die Swiss Army Brass Band, die auf der ganzen Welt bekannt ist und ein Highlight, also quasi ein Gassenfeger ist. Wir Rotarier sollen uns nicht nur treffen und auch Geld spenden, sondern wir sollen eben auch gemeinsame Projekte durchführen. Es macht Freude, es ist etwas Sinnvolles und eben, es gibt eine Vertiefung der Freundschaften und vom Zusammengehörigkeitsgefühl, also echte Lebenszeichen der rotarischen Werte.